Nächster Halt. Paul. Salmstraße. Umsteigemöglichkeit zur Linie 159. Sehr geehrte Kunden, wegen Bauarbeiten verkehrt die Linie 7 nur bis zur Haltestelle Baumschulenweg. Ab der Haltestelle Paul-Salm-Straße übernehmen Ersatzbusse der Linie 107 die Fahrgastbeförderung bis Emsen-Gilgau-Straße. Dort erreichen Sie wieder die Linie 7 Richtung Zündorf. Vielen Dank. Nächster Halt. Emsen. Gilgau-Straße. Diese Fahrt endet dort. Wir möchten Sie bitten auszusteigen. Vielen Dank. Sehr geehrte Kunden, wegen Bauarbeiten verkehrt die Linie 7 nur bis zur Haltestelle Emsen-Gilgau-Straße. Ab Emsen-Gilgau-Straße übernehmen Ersatzbusse der Linie 107 die Fahrgastbeförderung bis zur Haltestelle Paul-Salm-Straße. Dort erreichen Sie wieder die Linie 7 Richtung Frechen-Wenzelrad. Vielen Dank. Nächster Halt. Mollwitzstraße. Sehr geehrte Kunden, wegen Bauarbeiten verkehren die Linien 12 und 15 planmäßig nur bis zur Haltestelle Scheibenstraße. Zwischen Mollwitzstraße und Wilhelm-Sollmann-Straße übernehmen Ersatzbusse der Linie 112 die Fahrgastbeförderung. Ab Wilhelm-Sollmann-Straße erreichen Sie wieder die Linien 12 und 15. Vielen Dank. Nächster Halt. Wilhelm-Sollmann-Straße. Umsteigemöglichkeit zur Linie 122. Sehr geehrte Kunden, wegen Bauarbeiten verkehrt die Linie 15 planmäßig nur bis zur Haltestelle Wilhelm-Sollmann-Straße und weiter als Linie 12 Richtung Merkenich. Ab Wilhelm-Sollmann-Straße übernehmen Ersatzbusse der Linie 112 die Fahrgastbeförderung bis zur Haltestelle Neusser Straße-Gürtel. Die Linie 15 Richtung Udlaren erreichen Sie wieder ab der Haltestelle Mollwitzstraße. Vielen Dank. Nächster Halt. Wilhelm-Sollmann-Straße. Umsteigemöglichkeit zur Linie 122. Sehr geehrte Kunden, wegen Bauarbeiten verkehrt die Linie 12 planmäßig nur bis zur Haltestelle Wilhelm-Sollmann-Straße und weiter als Linie 15 Richtung Chorweiler. Ab Wilhelm-Sollmann-Straße übernehmen Ersatzbusse der Linie 112 die Fahrgastbeförderung bis zur Haltestelle Neusser Straße-Gürtel. Die Linie 12 nach Zollstock erreichen Sie wieder ab der Haltestelle Mollwitzstraße. Vielen Dank.